Ich mein, bei zarten Klaviklengen schloft ma leichter. Also mal. Leafy, do gehst du vielleicht net rein, gell? Do bist du selber schuld. Den Schlittel wonn do ich, gell? Okay, Leit, jetzt werd ich mal das aktivieren. Oh. Jetzt zeigt mal das Rote, okay? Das Rote muss weg jetzt. Das Rote muss weg. Also, das Blaue muss das sei, oder was? Nein. Was hab ich gemacht, hä? Was bedeutet das? Weiß keine Sau, gell? Der Hagel da. Auf jeden Fall brauchen wir da Gras, gell? Gras. Was brauchen wir da? Blöcke. Einen ganzen Haufen Blöcke. Aber normalerweise haben wir die, gell? Die Grünen. Zumindest die Grünen. Wo bin ich jetzt? Unten im Keller. Der Keller des Grauens. Also wenn die Mühle mal steht, dann kann man sie immer noch umbauen, gell? Man muss sich grad davor an die Bauvorlage halten. Also, ist es normal, dass es so blau ist? Ja gut. Ist blau, gell? Kann man nix machen. Da geht's weg, schön. Also, ich will nix, gell? Haben die roten Blöcke da in der Mitte? Was soll denn das heißen? Wer denn da gekommen, ha? Ja, ich komm mir vor, ich werd die blau, gell? Rotzbesoffen. Ich hätt aber gemeint, das ist nicht blau, gell? Der auf grün. Was möchte er da? Lass mich runter. Da kommen die weg, hä? Schon, oder? Der Baum muss leider weg, gell? Das hilft doch nix. Ich glaub, da muss ich mich weg. Scheiße. Aber ich mein, bei Reggae geht das schon, gell? Ja, das haben wir jetzt deppert, ha? Ich glaub, das war sonst nicht immer blau, gell? Da ist die, vielleicht ein Bug. Ein böser Bug. Wie immer halt, gell? Der Baum da, der muss aa weg. Ja, pass auf. Da tu ich mich e bissel schwer mit Orientieren. Wegen dem depperten Blau. Da, ich komm durch. Man kann's leider so schlecht erkennen, gell? Geh weg da. Fällt mir auf, wenn ich weg tu, ha? Nein. Ja, pass auf, jetzt tu ich nochmal nei sitzen. Wo sagt er denn jetzt? Ah, da schau her, jetzt is besser, gell? So schaut er normalerweise aus. Jetzt kommen wir der Sach näher. Pass auf. War tatsächlich nur en Bug, gell? Ja, wie weit noch, hä? Ich glaub, die ganzen Bleme hab ich gar net. Scheiße, Erde hab ich gar net. Keine Erde mehr. Ja, da schau her, da sprießt ja schon was. Da genauso, jawohl. Super, wie schaut denn da aus? Nehmen wir das weg, hä? Ich mein, bei fröhlicher Musik kann man schon mal Erde schaufeln. Da macht's gleich doppelt so viel Spaß. Aber eigentlich net, gell? Erde schaufeln macht nie Spaß. Und für meine Schweine da vorne muss ich mal en Stall bauen, gell? Oder ich schick's nach Amerika. Weil ich mein, Amerika is ein Saustall, oder? Ich glaub, da sind wir einer Meinung, oder? Amerika is ein großer Saustall. Zumindest politisch. Und der stinkt hinten und vorn. So, jetzt hab ich 84. Pass auf. Ich mein, die verbrauchen wir schon, gell? Zudem weiter mal der Scheiß da weggert. Und als Belohnung gibt's wieder Reggae, jawohl. Aber grad an Reggae, gell? Ein Joint gibt's hinterher. Und weg is der Scheiß. Endlich. Oh, schau, das so. Da muss ich ganz schön viel Blattl wegrupfen. Aber ich glaub, das mach ich offline, gell? Da brauch ich die Steinslabs. So, wart einmal. Stein. Eisen, ach so. Steinslabs. Ja, pass auf, da brauch ich wieder Erde. Okay, Erde marsch. Die Erde hurtig in den Bodn gehaut. So, wie schaut denn da aus? Ah, da geht ein bissel hinten. Da werd ich dann später hinten zubauen, gell? Aber zumindest so zu bauen, dass es natürlich ausschaut. Net grad e gradi Wänd. Wie weit bist du noch in die, ha? Ja, ich seh schon, da geht einiges drauf. Aber ich mein, Erde haben wir genug, gell? Und ich glaub, so viel mit Erde brauchen wir gar net. So, jetzt kommen da die Slabs rein. Die mach ich wieder Pflaster. Bei Holzblöcke, Treppen. Was haben wir da alles? Blärme. Holz. Ich glaub, Holz haben wir genug, gell? Und da möcht er Slabs haben. Also ich mein, wenn er Slabs haben möcht, dann kriegt er das, gell? So ist er net. Bis da her. Das heißt, es geht da um. Ich bau mal hinten. Dann haben wir zumindest schon mal einen Überblick, gell, wie groß es auch wird. Ja, der Scheiß da. Jetzt stört er. Und immer die geschissenen Bladel, gell? Okay, Buam, gleich geht mir wieder die Erde aus. Oh Gott. Der Schweinesound. Der Schweinesound im Schweineland. So, dafür brauch ich Erde. Ich kann's einfach aus dem Lager holen, gell, aber der Scheiß da vorn muss weg. Hey, das, nehmen wir das da, oder? Damit es mal weiterkommt. Der ganze Krampf da. Okay, da machen wir weiter. Damit wir irgendwann mal freie Sicht haben, gell? Ich möcht eigentlich mein Haus auch noch ausbauen. Ein bisschen erweitern. Ich mein, ein echter bayerischer Redneck braucht schon ein gescheites Haus, gell? Damit er hausen kann wie ein Redneck. Schwör mal. In Friese. Und ein Ding, wo der bauen, gell? Ein Bahnhof. Einen Teleporterbahnhof. Ach so, die Matrix. Enter the Matrix. Und das bei Creativerse, gell? Jetzt werd ich noch die eine Ebene weghobeln. Dann langt's wieder. Net, dass ma grad schauen, gell? So, langt schon. Ah, ich seh schon, wenn das mal weg ist, dann haben wir freie Sicht, gell? Wie schaut da rum aus? Oh, da ist noch was, gell? Ja, pass auf, zurück zur Baustelle.